Dieses zu erwerbende 6-Zimmer-Reihenmittelhaus liegt in Berlin. Das im Jahr 2005 erbaute Haus wird über eine Zentralheizung beheizt. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 200 Quadratmetern bietet das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 157 Quadratmetern. Der Kaufpreis des Hauses beläuft sich auf 595.000 €. Wir freuen uns, Sie näher zu informieren.